Willkommen zum neuen Video. Wir schauen uns heute das Lied an I Won't Back Down von Tom Petty, oder der Johnny Cash gecovert. Das ist ein schönes Lied mit einfachen Akkorde. E-Moll, D, C und G. Ich spiele das gerne in abgedämpfter Version und wir kombinieren die Anschläge. Wie das geht, zeige ich euch jetzt. Am Anfang schauen wir uns einmal das Intro an, das was ich gerade angespielt habe. Ich zeige euch, wie man das Intro am schönsten macht. Im Intro verwende ich die Akkorde E-Moll, D und G. Das spiele ich genau zweimal hintereinander, zwar im folgenden Takt. Man kann es einfach spielen. Ich spiele es mir ganz einfach vor. Was mir besser gefällt, wenn man es natürlich abdämpft und ein bisschen die Achtel hinauszieht. Ich zeige es einmal, wie ich das meine. Also E-Moll abdämpfen, dann D abgedämpft, ganz schnell, den G ausgehen lassen, dann nochmal. Und dann in einem Takt, zweimal G, D und G. Nochmal. Erstes Mal Durchgang, bis das zweite Mal das Spiel, gehe einfach die Melodieseiten hoch. Nochmal genau. Man kann es auch nicht abgedämpft spielen, da im Moll wirklich nur die oberen beiden Seiten. Beim D, die unteren drei, G durchziehen, E-Moll. Nochmal. So kann man das Lied spielen. Das Intro kann man sehr gut immer wiederholen, das nehme ich als Outro her. Man könnte es auch zwischendurch spielen. Dann schauen wir uns einmal so eine Strophe an. Ich nehme die zweite Strophe, weil es dann übergeht in so ein Zwischenspiel, eine Zwischenstrophe, wo es über C-Dur weitergeht. Darum mache ich die zweite Strophe mit dem Zwischenspiel. Ich spiele es mir langsam vor. Man kann die abgedämpft spielen. Ich nehme gern einen Rockschlag her, also einfach immer nur die Bass- oder Melodieseiten, ein bisschen abgedämpft, mal offen. Da variiere ich ein bisschen ab und zu, haue ich einmal einen Abschlag bloß rein oder bloß einen Aufschlag oder lasse einmal einen aus. Ich zeige es einmal langsam, wie es geht. Gonna stand my ground. Stand my ground. I won't back down. Hey, baby, there is no easy way out. Hey, I will stand my ground. I won't. So kann man variieren, so kann man das Lied spielen. Selbstverständlich kann man es ja ganz normal mit Abschlägen spielen. Da könnt ihr variieren, wie ihr wollt, da könnt ihr euch richtig auslassen. Zum Anschluss hören wir uns das Lied einmal ganz an. Well, I want back again. I won't back down. Stand me up in the gates of hell. I won't back down. Gonna stand my ground. Gonna be true around.
sure what's right. I got just one life. Word that keeps on pushing me round, but I stand my ground. Won't back down. Hey, baby, there is no easy way out. Hey, I will stand my ground. Won't back down. No, I won't. Bisschen tricky, ihr könnt euch da auslassen, abdämpfen, nicht abdämpfen. Bloß die Bassseiten, bloß die Melodieseiten. Viel Spaß beim Experimentieren.